Der Württemberg ist ein 395 Meter hoher Berg im äußersten westlichen Ausläufer des Schulwalds im Stadtgebiet von Stuttgart in Baden-Württemberg, Deutschland. 1907 wurde der Berg Rotenberg durch König Wilhelm II. offiziell in Württemberg umbenannt. Geografie Der Berg befindet sich am Ostrand des Stuttgarter Torquessels und erhebt sich östlich des Neckartals im Stadtbezirk Stuttgart unter Türkeim im Stadtteil Rotenberg. Grabkapelle Auf dem Gipfel des Württembergs, den man bequem vom Ort Rotenberg aus begehen kann, steht seit 1824 die Grabkapelle auf dem Württemberg. Sie steht an der Stelle der Burg Württemberg von 1083 der Stammburg des Hauses Württemberg. Der Name von Berg und Burg stammt eventuell von dem in Luxemburg der möglichen Heimat des Geschlechts der Württemberger, gelegenen Würdeberg oder hat nach anderer Ansicht einen lokalen römisch-keltischen Ursprung. Das war wichtig wie sie zu sehen. Auf dem Handy Haubleg Das war völlig Ich hab so Kilo